Heute gehen wir 3 Orten her. Zuerst gehen wir in eine Höhle rein, die sehr viele Gräber hat von Juden. Und dann fahren wir in die Stadt Akko, das ist am Mittelmeer vor, und das ist eine ganz geschichtsträchtige Stadt. Dann gehen wir noch ein bisschen nach Norden hoch, fast bis nach Libanon. Dort essen wir zuerst etwas zu Mittag essen und dann gehen wir noch ein bisschen baden. Wunderschönen Tag. Es sind viele Häuser in Bau. Es sind zwei Gründe. Es sind zwei Gründe, warum. Man sieht das. Der eine Grund ist, dass sie bauen ein Haus jahrelang. Das den Wasser von See Genezareth mal in die Negev-Wüste gebracht hat. Bis hier war der Wasser mit offenen Kanäle, mit gepumpt zu hohe Plätze und von dort mit offenen Kanäle. Von hier ist dieser Wasser in ein riesigen Rohr runter verwahren. Weil wenn es regnet, selbstverständlich ist das schädlich und so wird man das so und nachher mit einem Traktor wird das. Jetzt, das war eigentlich, Akko war der Nordhafen von Israel und der Hafen war groß, er war bis zu diesem Turm, das ihr seht dort vorne. Aber die haben das jetzt auch schön gemacht, es war lange Zeit eine solche Garageanlage, die war sehr hässlich, aber jetzt ist es sehr schön gemacht. Wasser gehabt. Hier wird jetzt runtergehen und durch eine Karawanserei gehen und bis zu den Hafen, direkt nachher durchgehen bis zu den Bazar. Wenn ihr geht nachher zum Bazar rein, das wird sein hinter die Kirche, erst von hier oben sah wahrscheinlich über schön aus, aber nachher, wenn man geht ins Ganzen, weiß man nicht, wo man steckt. أشهد أن محمدا رسول الله. Hello.